Hallo ihr Lieben. Zu Weihnachten gibt es eine neue Folge von Leaving My Hat On. Viel Spaß damit. Sie heißt Das Samenkorn der Liebe. Die kleine Gestalt in dem dicken Fellumhang stapfte mit gesenktem Kopf, stemmte sich gegen den eisigen Wind, die Hände zu Fäusten geballt, tief in den Manteltaschen vergraben, die Augen zu kleinen Schlitzen verengt, jeder Muskel des zarten Körpers vor Kälte angespannt. Fuß vor Fuß setzte sie, unermüdlich, unaufhaltsam, wie ein Uhrwerk, und hinterließ in ihrem Rücken eine einsame Schnur aus Stiefelabdrücken in der weißen, weiten Ebene. Seit Stunden war sie niemandem begegnet. Keiner Menschenseele jedenfalls. 2, 3 Hasen waren aufgescheucht von dem unerwarteten Passanten hinweggehoppelt, wenige Meter, hatten sich wieder gesetzt, umgedreht und die Einsame neugierig beäugt. Diese jedoch hatte ihre Schritte zu keinem Zeitpunkt verzögert. Ganz so, als sei sie von einer inneren Zuversicht getrieben. Ganz so, als seien Kälte, Wind und Unwegsamkeit nur eine weitere Prüfung ihres unzerstörbaren Kerns. Unter ihrem Umhang trug sie einen Rucksack oder Beutel, erkennbar an der leichten Ausbeulung auf ihrem Rücken. Den Kopf hatte sie mit einer Mütze im russischen Stil bedeckt. Darunter war der größte Teil des Gesichts von einem Schal verhüllt. Ein einzelner, karger Baum inmitten der schier endlosen Weite zog ihre Aufmerksamkeit auf sich, veranlasste sie, ihre Geschwindigkeit zu drosseln. Zögernd näherte sie sich dem unwirklichen Scherenschnitt vor dunkelndem Abendhimmel. In bemessenem Abstand hielt sie schließlich. Den Blick nun aufmerksam emporgerichtet auf das, was einst eine mächtige Blätterkrone gewesen sein mochte. So verharrte sie einige Momente in andächtiger Stille, ihrer Sache gewiss. Mit ruhiger Kraft zog sie die Mütze vom Kopf und entblößte eine goldene Lockenpracht, die sich seidig über ihren Rücken ergoss. Auch Mantel und Schal fielen schwer von ihr ab zu Boden. So stieg sie im weißen Unterhemd, sich jetzt von ihrer Umgebung nur noch durch einen gleißenden, sie umschließenden Schein abhebend, aus den groben Lederstiefeln, schüttelte sich in einer sanften Wellenbewegung, breitete die beiden Federschwingen auf ihrem Rücken aus und flog, mühelos, vom eisigen Untergrund abhebend, mit ruhigen, kraftvollen Flügelschlägen der untergehenden Sonne entgegen, die Luft erzitternd von ihrem helltönenden Gesang. Viel Zeit ist seitdem vergangen. Lange ward sie nicht gesehen. Lange ward sie nicht gehört. Und doch hinterließ sie uns an jenem stillen Abend mehr als Fellumhang und Schal, mehr als ein paar grobe Lederstiefel und eine Mütze im russischen Stil. Unter der eisigen, verhärteten, undurchdringlich scheinenden Schneedecke aus Angst, Gier und Neid ruht es voller Gewissheit und Zuversicht auf den nächsten wärmenden Frühling. Das klitzekleine, unzerstörbare Samenkorn der Liebe. Ich wünsche euch allen von Herzen ein gesegnetes Weihnachtsfest, voller Zuversicht, Vertrauen und Liebe. Und denkt immer daran, wer liebt, dem wachsen Flügel.